86 Questions, Past Tense 2 Fragen, Vergangenheit 2 Which tie did you wear? Welche Krawatte hast du getragen? Welche Krawatte hast du getragen? Welches Auto hast du gekauft? Welche Zeitung hast du abonniert? Welche Zeitung hast du abonniert? Who did you see? Wen haben sie gesehen? Who did you meet? Wen haben sie getroffen? Wen haben sie getroffen? Who did you recognize? Wen haben sie erkannt? When did you get up? Wann sind sie aufgestanden? When did you start? Wann haben sie begonnen? Wann haben sie begonnen? When did you finish? Wann haben sie aufgehört? Wann haben sie aufgehört? Why did you wake up? Warum sind sie aufgewacht? Why did you become a teacher? Warum sind sie Lehrer geworden? Why did you take a taxi? Warum haben sie ein Taxi genommen? Warum haben sie ein Taxi genommen? Where did you come from? Woher sind sie gekommen? Woher sind sie gekommen? Where did you go? Wohin sind sie gegangen? Where were you? Wo sind sie gewesen? Who did you help? Wem hast du geholfen? Who did you write to? Wem hast du geschrieben? Wem hast du geschrieben? Who did you reply? Wem hast du geantwortet? Wem hast du geantwortet? 87 87 87 Past tense of modal verbs 1 Vergangenheit der Modalverben 1 Vergangenheit der Modalverben 1 We had to water the flowers Wir mussten die Blumen gießen Wir mussten die Blumen gießen We had to clean the apartment Wir mussten die Wohnung aufräumen Wir mussten die Wohnung aufräumen We had to wash the dishes Wir mussten das Geschirr spülen Wir mussten das Geschirr spülen Did you have to pay the bill? Musstet ihr die Rechnung bezahlen? Musstet ihr die Rechnung bezahlen? Did you have to pay an entrance fee? Musstet ihr eintritt bezahlen? Musstet ihr eintritt bezahlen? Did you have to pay a fine? Musstet ihr eine Strafe bezahlen? Musstet ihr eine Strafe bezahlen? Wer musste sich verabschieden? Wer musste sich verabschieden? Who had to go home early? Wer musste früh nach Hause gehen? Wer musste früh nach Hause gehen? Who had to take the train? Wer musste den Zug nehmen? We did not want to stay long Wir wollten nicht lange bleiben Wir wollten nicht lange bleiben We did not want to drink anything Wir wollten nichts trinken Wir wollten nichts trinken We did not want to disturb you Wir wollten nicht stören I just wanted to make a call Ich wollte eben telefonieren I just wanted to call a taxi Ich wollte ein Taxi bestellen Actually, I wanted to drive home Ich wollte nämlich nach Hause fahren Ich wollte nämlich nach Hause fahren I thought you wanted to call your wife Ich dachte, du wolltest deine Frau anrufen Ich dachte, du wolltest deine Frau anrufen Ich dachte, du wolltest eine Pizza bestellen Ich dachte, du wolltest eine Pizza bestellen Achtung- und achtzig Achtung- und achtzig Past tense of modal verbs 2 Vergangenheit der Modalverben 2 Vergangenheit der Modalverben 2 Mein Sohn wollte nicht mit der Puppe spielen. Meine Tochter wollte nicht Fußball spielen. Meine Frau wollte nicht mit mir Schach spielen. Meine Kinder wollten keinen Spaziergang machen. Meine Kinder wollten keinen Spaziergang machen. Sie wollten nicht das Zimmer aufräumen. Sie wollten nicht ins Bett gehen. Er durfte kein Eis essen. Er durfte keine Schokolade essen. Er durfte keine Schokolade essen. Ich durfte mir etwas wünschen. Ich durfte mir etwas wünschen. Ich durfte mir ein Kleid kaufen. Ich durfte mir eine Praline nehmen. Ich durfte mir eine Praline nehmen. Dürftest du im Flugzeug rauchen? Dürftest du im Flugzeug rauchen? Dürftest du im Krankenhaus Bier trinken? Dürftest du den Hund ins Hotel mitnehmen? Dürftest du den Hund ins Hotel mitnehmen? In den Ferien durften die Kinder lange draußen bleiben. In den Ferien durften die Kinder lange draußen bleiben. Sie durften lange im Hof spielen. Sie durften lange im Hof spielen. Sie durften lange aufbleiben. Sie durften lange aufbleiben. 89 89 Imperativ 1 Imperativ 1 Imperativ 1 Du bist so faul. Sei doch nicht so faul. Du bist so faul. Sei doch nicht so faul. You sleep for so long. Don't sleep so late. Du schläfst so lang. Schlaf doch nicht so lang. Du schläfst so lang. Schlaf doch nicht so lang. You come home so late. Don't come home so late. Du kommst so spät. Komm doch nicht so spät. Du kommst so spät. Komm doch nicht so spät. Du sprichst so leise. Du sprichst so leise. Sprich doch nicht so leise. Du sprichst so leise. Sprich doch nicht so leise. You drink too much. Don't drink so much. Du trinkst so viel. Trink doch nicht so viel. Du trinkst so viel. Trink doch nicht so viel. Du rauchst so viel. Rauch doch nicht so viel. Du rauchst so viel. Rauch doch nicht so viel. Du fährst so schnell. Fahr doch nicht so schnell. Du fährst so schnell. Du fährst so schnell. Du fährst so schnell. Fahr doch nicht so schnell. Get up, Mr. Miller. Stehen Sie auf, Herr Müller. Sit down, Mr. Miller. Setzen Sie sich, Herr Müller. Setzen Sie sich, Herr Müller. Bleiben Sie sitzen, Herr Müller. Be patient. Haben Sie Geduld. Take your time. Nehmen Sie sich Zeit. Wait a moment. Warten Sie einen Moment. Be careful. Seien Sie vorsichtig. Be punctual. Seien Sie pünktlich. Don't be stupid. Seien Sie nicht dumm. Ninety. Neunzig. Imperative, two. Imperativ, zwei. Imperativ, zwei. Shave. Rasier dich. Wash yourself. Wasch dich. Comb your hair. Käm dich. Call. Ruf an. Rufen Sie an. Begin. Fangen Sie an. Fang an. Fangen Sie an. Stop. Hör auf. Hören Sie auf. Hör auf. Hören Sie auf. Hör auf. Hören Sie auf. Sag das, sagen Sie das Buy it Kauf das, kaufen Sie das Sei nie unehrlich Never be naughty Sei nie frech Never be impolite Sei nie unhöflich Always be honest Sei immer ehrlich Always be nice Sei immer nett Always be polite Sei immer höflich Hope you arrive home safely Kommen Sie gut nach Haus Take care of yourself Passen Sie gut auf sich auf Do visit us again soon Besuchen Sie uns bald wieder Besuchen Sie uns bald wieder Do a Do a Do within us